Zitronenmelisse wächst in vielen Gärten wild und wenn die einmal irgendwo wächst, dann verbreitet sie sich auch sehr schnell weiter. Man kann sie auch an mancherorts wild in der Natur finden und man erkennt sie gut am zitronigen Aroma. Also riecht stark nach Zitrone und schmeckt auch stark nach Zitrone. Kann man an Salaten verwenden oder auch Tee daraus zubereiten, indem man die Blätter einfach in eine Tasse gibt und mit heißem Wasser aufgießt.